Der August Nun hebt das Jahr die Sense hoch und mäht die Sommertage wie ein Bauer. Wer sät, muss mähen, und wer mäht, muss säen. Nichts bleibt, mein Herz, und alles ist von Dauer. Stockrosen stehen hinterm Zaun in ihren alten, brüchig seinen Trachten. Die Sonnenblumen, üppig blond und braun, mit Schleiern vom Gesicht, schauen aus wie Frauen, die eine Reise in die Hauptstadt machten. Wann reisten sie? Bei Tage kaum. Stets leuchteten sie golden am Stakete. Wann reisten sie? Vielleicht im Traum? Nachts, als der Duft vom Lindenbaum an ihnen abschützt, sie es vorüberwehte? In Büchern liest man groß und breit, selbst das Unendliche sei nicht unendlich. Man dreht und wendet Raum und Zeit. Man ist gescheiter als gescheit. Das Unverständliche bleibt unverständlich. Ein Erntewagen schwankt aus Feld. Im Garten riecht's nach Minze und Kamille. Man sieht die Hitze und man hört die Stille. Wie klein ist heute die ganze Welt? Wie groß und grenzenlos ist die Idylle? Nichts bleibt, mein Herz. Bald sagt der Tag gut Nacht. Sternschnuppen fallen dann silbern und sagt ins Irgendwo, wie Tränen ohne Trauer. Dann wünsche deinen Wunsch, doch gib gut Acht. Nichts bleibt, mein Herz. Und alles ist von Dauer. Sitzung. Schönen Wunsch, doch. cut. Schönen Wunsch, doch. Schönen Wunsch, doch. Schönen Wunsch, doch. Schönen Wunsch, doch. Vielen Dank.